Mit einem großen Festumzug ist am Sonntag das Heimatfest Neuwirschnitz zu Ende gegangen. Der Oelsnitzer Ortsteil feierte am vergangenen Wochenende 600 Jahre seines Bestehens. Naja, und ein Jahr dazu. Denn Neuwirschnitz wurde 1422 erstmals urkundlich erwähnt. Der Ort gilt in der Region als vielseitig, kulturell und traditionsbewusst. Mit einem breiten Vereinsleben wird hier Gemeinschaft gelebt. Das drückte auch der Festumzug aus. Den gestalteten neben den vielen Vereinen auch die Kirchen, Kindereinrichtungen und Gewerbetreibende der Ortschaft. Das ganze Wochenende über wurde am Waldbad, dem Badesee im Ort, gefeiert. Mehr dazu in den nächsten Tagen bei ErzTV.